Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah. Durch die Gnade Gottes, Gott sei Dank, heute beginnt die Jahresversammlung der Ahmadiyya Muslim Jamaat Deutschland. Dieses Jahr hat die Verwaltung, die Organisation der Jalsa versucht, angesichts der Schwierigkeiten, die es letztes Jahr gab, diese Schwierigkeiten zu lösen. Letztes Jahr gab es Probleme mit der Tonübertragung. Das wird man heute jetzt sehen, ob das verbessert wurde. Letztes Jahr war die erste Jalsa in dieser Halle in Karlsruhe, deswegen ist es offensichtlich, dass es einige Schwierigkeiten oder Schwächen, die in einem neuen Platz auftreten können, die sind aufgetreten, und das ist nicht etwas, wo wir die Organisatoren kritisieren dürfen. Ja, in einer Hinsicht könnten die Organisatoren kritisiert werden, wenn sie nicht versucht hätten, ihre Schwierigkeiten, ihre Probleme zu lösen. Wie ich schon sagte, die Organisatoren haben ihre Fehler und Schwächen des letzten Jahres vor Augen gehalten und deswegen versucht, diese Probleme in diesem Jahr zu lösen. Die Ausgaben, die durch Fehleinschätzungen zu groß geraten waren im letzten Jahr, die wurden auch versucht zu kontrollieren, aber immer noch gibt es Möglichkeiten der Verbesserung, und die Organisatoren sollten immer darauf schauen, wo sie was bessern können. Die Gemeinschaften, die weiterkommen wollen, die schauen auf ihre Erfahrungen und versuchen weiterzukommen, aufgrund ihrer Erfahrungen, manchmal aber auch aufgrund der Erfahrungen der anderen. Und jeder gute Ratschlag und jedes gute Ding versucht man sich anzueignen, und das hat unser Meister, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gelehrt. Alles Gute, alle Weisheit ist wie ein verlorenes Gut eines Muslims. Er sollte es sich aneignen, wo er es findet. Und darin liegt das Geheimnis der spirituellen und materiellen Fortschritte. Als ich letztes Jahr nach Deutschland kam,
habe ich diese Hadith, diesen Ausspruch des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dem Oberbürgermeister von Berlin, der praktisch ein Landesministerpräsident ist. Ihm habe ich das gesagt, mitgeteilt, und er sagte, wenn das Ihre Lehre ist, dann werden Sie sehr schnell in der Lage sein, die Welt zu gewinnen, für sich zu gewinnen. Das waren die Worte von ihm, und das wird inshallah mit Sicherheit passieren. Wie auch immer, wenn wir eine Nation, eine Gemeinschaft sind, die Fortschritt machen will, dann müssen wir immer uns unsere Schwächen vor Augen halten, uns ihnen nicht verschließen, sondern immer darauf aufmerksam sein, was man verbessern kann. Und nicht nur aus weltlicher Hinsicht sollte man darauf schauen. Wir beanspruchen doch, dass wir in dieser Zeit an den verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, geglaubt haben, derjenige war, der den heiligen Propheten Muhammad am meisten in dieser Erde geliebt hat und der uns darauf aufmerksam gemacht hat, dass wir die Rechte Gottes erfüllen und die Rechte der Mitmenschen erfüllen. Also alle diese Dinge erwarten von uns, dass wir in jeder Hinsicht versuchen, mit Taqwa anzugehen, mit Gottesfurcht anzugehen. Gottesfurcht sollte in unseren Herzen sein, und wir müssen diesen Eid erfüllen, den wir an der Hand des festen Messias abgelegt haben. Deswegen muss man sich diese Dinge vor Augen halten und versuchen, alle unsere Schwächen zu überwinden und uns darum bemühen. Es geht nicht nur um technische Schwierigkeiten, sondern auch moralische Schwächen. Wenn derjenige, der an der Jalsa mit dieser Absicht teilnimmt, zu dieser Jahresversammlung kommt, zu dieser Jalsa kommt, jeder Mann, jede Frau, der seine Gedanken so hoch hält und auch die technische Leitung diese Dinge vor Augen hält, oder sagen wir, dass sie die Gottesfurcht vor Augen hält und mit Gottesfurcht ihre Organisation durchführt, dann werden die Teilnehmer und Organisatoren beide daraus profitieren, von der Jahresversammlung profitieren, und die Gemeinschaft als solche wird weiterkommen, vorankommen. Inshallah, so Gott will. Sie dürfen niemals vergessen, die Ziele der Jalsa hat der feiste Messias erläutert. Er hat dabei gesagt, dass es um Gottesdienst, Verkündung und Gottesfurcht geht. Da geht es insbesondere auch darum, die Rechte von Mitmenschen zu erfüllen und Mitgefühl mit der Schöpfung. Darüber hat der feiste Messias sehr viel gesagt. In Wahrheit kann man das Mitgefühl für die Mitmenschen dann zeigen, wenn man die Rechte der Mitmenschen erfüllt. Und darauf muss man aufmerksam sein. Der feiste Messias al-Islam hat über die Jalsa oft Verkündungen oder Bekanntmachungen veröffentlicht. Und diesen Aspekt hat er dabei bei diesen Bekanntmachungen, bei diesen Schriften ganz besonders hervorgehoben. Er hat einerseits die Gottesfurcht, die Enthaltsamkeit erwähnt, andererseits hat er auch die Sanftmut und Liebe und Brüderlichkeit und Demut und Bescheidenheit erwähnt mit gleicher Aufmerksamkeit.
Also Gottesdienst liegt nicht nur in was für die Gemeinde zu tun oder Gott und den Propheten zu lieben, ist nicht die Gottesfurcht oder eine Beziehung mit dem verheißenen Messias oder mit dem Khalifa ist nicht allein Taqwa. Die Taqwa wird vollkommen, wenn man die Rechte der Eltern erfüllt, wenn man die Rechte der Ehefrau und Kinder erfüllt, wenn die Rechte der Ehemänner und Kinder erfüllt werden, wenn die Rechte der Verwandten erfüllt werden und die Rechte der Freunde erfüllt werden und die Rechte der Nachbarn erfüllt werden, wenn die Rechte der Brüder und Schwestern erfüllt werden und auch die Rechte der Mitglieder der Gemeinde, bis sogar man auch bereit ist, die Rechte der Feinde zu erfüllen, und dann ist man richtig gottesfürchtig. Und diese Lehre ist im Koran enthalten. Wir sind hier da, um an der Jalsa teilzunehmen, um uns spirituell zu entwickeln. Wenn Sie einerseits versuchen, viel zu beten und sich Gott zu widmen, wo Sie beten, Gottesdienste verrichten und Bittgebete sprechen, da sollten Sie auch an die Liebe und Beziehung und Mitgefühl untereinander aufmerksam werden und sich überprüfen. Ansonsten, Sie haben zwar eine Versammlung besucht und erreicht, wo Sie Ihre Verwandten treffen und Menschen treffen, die mit Ihnen einer Meinung sind, oder Sie haben einen Platz erreicht, wo es Reden über Wissensthemen oder spirituelle Themen gehalten werden, die ihnen Freude bereiten, aber sie werden nicht zu denjenigen gehören, die die Ziele erreichen, die mit dieser Jalsa verbunden sind. Der verheißene Messias hat auf die Rechte der Mitmenschen aufmerksam gemacht und darauf, dass man Mitgefühl mit den Mitmenschen hat. Und darauf hat diese Rückkopplung, die es gibt, die Organisatoren sollten überprüfen, ob die Leute auch überhaupt was verstehen. Wegen eines Fehlverhaltens eines Teils der Gemeinde hat der verheißene Messias eine Versammlung ausgesetzt, und dabei hat der verheißene Messias gesagt, es gibt Herren, die in die Gemeinde eingetreten sind und Treugelübde an der Hand bei mir abgelegt haben und bereut haben, aber trotzdem sind sie so verkrümmt in ihren Herzen, dass sie die demütigen und armen Mitglieder der Gemeinde mit falschen Blicken anschauen, böse anschauen, anstatt freundlich mit ihnen umzugehen. Und ich sehe, dass die so egoistisch und niederträchtig sind, dass sie wegen Kleinigkeiten miteinander streiten und aneinander geraten und wegen Nichtigkeiten einander angreifen. Und manchmal kommt es zu Beschimpfungen und es entsteht Groll im Herzen. Der verheißene Messias sagt, ich wundere mich, oh Gott, was ist hier, was geschieht hier? Was ist das für eine Gemeinde, die mit mir ist, die ihren fleischlichen Begierden hingeben? Und warum ein Bruder den anderen Bruder bedrängt und will sich über ihn stellen? Ich sage die Wahrheit, der Glaube kann nicht richtig sein, solange man die Ruhe seines Bruders der eigenen Ruhe vorzieht.
Der verheißene Messias sagt, solange Gott unsere Gemeinde durch seine besondere Segnung und Gnade, Mitgefühl und Freundlichkeit und Freunde und Anstrengung gewährt, es scheint es nicht angemessen, diese Jahresversammlung durchzuführen. Diese Liebe, diese Freundlichkeit untereinander und füreinander einzustehen und füreinander Opfer zu bringen, als dies alles fehlte, hat der verheißene Messias sich sehr bekümmert. Und als Strafe hat er die Jahresversammlung ausgesetzt. Manche denken, das waren organisatorische Probleme oder die finanziellen Mittel haben nicht gereicht. Aber dahinter lag der Mangel an Freundlichkeit und Mitgefühl für die Mitmenschen. Und eine Form von Überheblichkeit wurde gezeigt, was den verheißenen Messias sehr schmerzte. Vor einigen Jahren, ich kann mich erinnern, als gab es hier eine dringende Shura und als da Jalsa durchgeführt wurde, da hat jemand gesagt, da hatte ich den Eindruck, dass er denkt, dass auch die anderen, die Jalsa ein Jahr auszusetzen wegen finanziellen Mitteln war. Aber dieser Mangel an finanziellen Mitteln war ein Nebenaspekt. Aber der Hauptgrund für diese Aussetzung war, dass die Leute sich falsch verhalten hatten, die Mitglieder, die Teilnehmer sich falsch verhalten hatten. Und wenn sie kein Mitgefühl und kein Respekt füreinander haben, das ist keine Kleinigkeit. Jeder Ahmadi, wenn er die Rechte der anderen missachtet oder mit einem anderen nicht mitfühlend ist, dann sollte er die Worte des verheißenen Messias vor Augen halten. Ich wundere mich, Gott, was geschieht hier? Was ist das für eine Gemeinde, die mit mir ist? Wie ich schon sagte, das Ziel dieser Jalsa ist nicht nur Gottes Rechte zu erfüllen, sondern auch Rechte der Mitmenschen zu erfüllen. Und dafür muss man sich innerlich verändern, reinigen. Und der verheißene Messias sagte mit großem Kummer, sie beten zwar, aber sie wissen nicht, was Gebet ist. Solange ihre Herzen nicht eine Niederwerfung der Demut machen, ist das Gebet umsonst. Also, man sollte sich nicht über seine Gebete stolz sein oder über seine Dienste, die er für die Gemeinde leistet, oder darüber, dass man ein besonderes Amt übertragen bekommen hat oder er besondere finanzielle Opfer geleistet hat, solange er nicht Demut und Bescheidenheit und Freundlichkeit in ihm ist. Wenn man die Gefühle für die Mitmenschen in sich regen sieht, und dann ist in ihm die wahre Gottesfurcht, dann ist man nicht stolz auf das Gute, oder ist man nicht überheblich wegen des Guten, was man getan hat, sondern er fürchtet Gott mehr und ist größer in seiner Gottesfurcht. Und er sorgt sich immer, ob Gott überhaupt diese gute Tat angenommen hat. Also die wahre Tugend lässt in einem Gottesfurcht entstehen und dies führt zu Demut und Bescheidenheit. Und dies will der verheißene Messias al-Islam in uns erwecken, dass wir Mitgefühl mit den anderen haben. In den 10 Bedingungen des Beitritts zur Gemeinde, was eine Grundlage ist
für die Mitglieder. In der 4. Bedingung sagte fast der Messias, dass er die Mitmenschen im Allgemeinen und die Muslime im Besonderen verschont und sie nicht, ihnen keine Schmerzen bereitet. Also damit mit Muslime sind nicht nur die Ahmadi-Muslime gemeint, sondern alle Muslime gemeint. Und man sollte also harmlos sein ihnen gegenüber und den anderen Mitmenschen gegenüber. Es gibt viele, die niemandem etwas zuleide tun, die ihre Arbeit machen. Sie sind frei von dieser Eigenschaft, jemandem weh zu tun. Aber sie sollten nicht denken, sie haben eine hohe Tugend. Der Gläubige versucht immer weiterzukommen und so sollte es auch sein. Ansonsten kann man nicht in Gottesfurcht und Glauben vorankommen, Fortschritte erzielen. Deswegen hat der Feiste Messias in der 9. Bedingung des Beitritts gesagt, dass man sich dem Dienst an den Mitmenschen widmet und mit gottgegebenen Kräften sollte man versuchen, den Menschen zu nutzen. Und wahre Tugend kommt dann, wenn man Gottes Zufriedenheit erlangt. Und dafür ist es notwendig, dass man mit allen Kräften und Fähigkeiten dafür nutzt, um den Mitmenschen zu helfen, ihnen nützlich zu sein. Und das Wichtigste dabei sind unter der Schöpfung sind die Menschen, die sind die Krone der Schöpfung. Der Mensch wird zum Menschen, wenn er in der Lage ist, die Rechte der Mitmenschen zu erfüllen und anderen zu nutzen. Ich habe bereits mehrfach gesagt, die Nicht-Muslime, die von Menschenrechten sprechen, ich habe ihnen gegenüber oft diese Tugend des Islams erwähnt, dass sie ihr weltliches System, es gibt bestimmte Rechte, diese Rechte müssen erfüllt werden, ansonsten wird die Gewalt eingesetzt. Aber der Islam lehrt, wenn ihr Gottes Zufriedenheit erlangen wollt, dann müsst ihr die gegenseitigen Rechte erfüllen. Und Gott hat im Koran die Rechte erwähnt, die ein Mensch zu erfüllen hat. Und das ist der Unterschied zwischen den weltlichen Systemen und spirituellen Systemen. In der Weltlichkeit spricht man davon, Rechte zu erwerben. Und man kann dafür manchmal auch nicht erlaubte Methoden einsetzen. Gott sagt aber den Gläubigen, wenn ihr wahrhaftige Gläubige seid, wenn ihr Gottes Wohlgefallen erreichen wollt, dann müsst ihr Rechte erfüllen. Nicht nur aufgrund einer Forderung, sondern ihr sollt von euch aus eigenem Antrieb die Rechte der anderen erfüllen. Aus Mitgefühl heraus die Rechte der anderen erfüllen. Und schauen Sie, dieses Mitgefühl, wenn jeder Ahmadi, jedes Mitglied dieses Gefühl hat, diese Eigenschaft hat und jeder versucht, die Rechte der anderen zu erfüllen, dann wird es niemals zu Streitereien kommen und zu irgendwelchen Problemen kommen. Und der Khalifa der Zeit viel Zeit dabei verliert, diese Streitereien zu schlichten. Und viele hunderte von Briefen er beantworten muss, bei denen es um diese Geschichten geht. Der Khalifa der Zeit, wenn ihm solche Dinge vorgelegt werden, dann muss er sich darum kümmern.
um Verwaltung zu verbessern, um die Mitglieder zu verbessern und auch aus Mitgefühl heraus, nicht, dass ein Ahmadi aus egoistischen Motiven an die eigenen Rechte denkt und die andere entrechtet und so in sich den Zorn Gottes zuzieht oder eine Ungerechtigkeit unterworfen wird. Es gibt auch Angelegenheiten, die Entscheidung des Khalifa oder der Jamaat wird nicht angenommen oder der Ratschlag wird nicht angenommen, und wenn man ihnen etwas erklärt, dann sind sie nicht zufrieden, sie sind hartnäckig und störrisch und man muss manchmal mit harten Worten antworten, und zu diesen Menschen sage ich, okay, wenn sie nicht bereit sind, diese Entscheidung zu akzeptieren, dann will die Jamaat auch nicht mit ihren Angelegenheiten zu tun haben. Und manchmal wird auch Härte eingesetzt und manche werden auch bestraft. Also geht disziplinarisch gegen sie vor, aber auch für solche Menschen empfinde ich ein Mitgefühl, und ich bete für sie, dass sie nicht wegen der weltlichen Dinge ihren Glauben außer Acht lassen und so Gottes Zorn, Missfallen erregen. Wo der Feiste Messias sagt, dass er nie jemandem einen unberechtigten Schaden zufügt. In manchen Angelegenheiten kann es sein, dass sie etwas tun, was dem anderen Schmerzen bereitet oder sagen wir mal, er damit nicht zufrieden ist. Aber man tut das nicht mit Absicht. Und das ist die Besonderheit des Gläubigen, dass er nie jemandem absichtlich wehtut. Und das sollte auch nie passieren. Und dann aus Not heraus muss man Maßnahmen einleiten. Der Khalifa oder die Jamaat muss diese Maßnahmen einleiten, die bestimmten Menschen nicht gefallen. Aber der Sinn und Zweck dieser Maßnahmen ist, die zu verbessern, eine Reform herbeizuführen, und die sind nicht unberechtigt. Aber auch in einer solchen Situation, aus Mitgefühl heraus, wenn gegen jemanden eine Strafe verhängt wird, dann sollte man für ihn auch beten. Und der Khalifa der Zeit muss am meisten durch solche Situationen gehen. Nicht, dass es dazu kommt, dass er jemandem unabsichtlich wehtut, dass es zu einer Ungerechtigkeit kommt, dass durch seine Tat der Frieden einer Familie beeinträchtigt wird. Man sollte auch einen Weg beschreiten, um die Sympathie und das Mitgefühl für ihn zu zeigen, für seine Verbesserung zu sorgen. Diese Gerechtigkeit und Mitgefühl, das muss der Khalifa erfüllen. Er muss ihnen genügen und er muss nach dem Äußeren entscheiden. Das ist die Aufgabe des Khalifa, diese Dinge zu tun. Und das Nizam, das Organisationsgefüge der Jamaat, die Amtsträger, die von dem Khalifa eingesetzt werden, es ist ihre Aufgabe, ebenso ihre Aufgaben mit Gerechtigkeit und Mitgefühl zu erfüllen. Wenn sie das nicht tun, dann erfüllen sie nicht die Rechte, erfüllen sie nicht
ihre Verantwortung und sie werden Gott darüber Rechenschaft ablegen müssen. Und für die Amtsträger ist es schon eine besorgniserregende Situation. Sie sollten mit dem Gefühl agieren, dass sie ein Amt haben und deswegen müssen sie noch mehr den Mitgliedern dienen und noch mehr Wege für ihre Verbesserung suchen und sie mitnehmen, damit die innere Eintracht wächst und der Fortschritt schneller wird. Und so ein Mitgefühl sollte in jedem Amtsträger, Amtsinhaber sein. Jeder Mitarbeiter der Jamaat sollte ein solches Gefühl haben. Wenn sie solche Beispiele zeigen, dann werden sie auch in der Lage sein, ihre Aufgaben richtig wahrzunehmen. Der Feiste Messias al-Islam sagt, dem Volk zu dienen heißt, dass man gedient wird. Wenn sie dienen, dann werden sie zu Führern werden und das wird von Gott gegeben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Sayyidul Qawmi Khadimahum, der Führer eines Volkes ist ein Diener des Volkes und so sollte es auch sein. Wenn Sie die Aussprüche des Propheten hören, dann wird es Ihnen nur dann nutzen, wenn Sie versuchen, die auch umzusetzen. Die Amtsträger müssen versuchen, ihren Charakter hochzuhalten. Es gibt Leute, die auch darüber reden oder ihnen wehtun, aber der Amtsträger hat die Aufgabe, hier tapfer zu sein und nie auch für solche Menschen, die ihnen wehtun, das Mitgefühl zu vergessen. Der Feiste Messias sagt, Wut zu unterdrücken und etwas, was einem Ärger bereitet, außer Acht zu lassen, das ist ein Zeichen großer Tapferkeit. Der Feiste Messias sagt, ein Ringkämpfer ist nicht derjenige, der anderen zu Boden wirft, sondern ein Ringkämpfer, großer Ringkämpfer ist derjenige, der seine Wut unter Kontrolle hat. Wenn man die Wut unter Kontrolle hat, dann kann man auch gerecht sein. Und nur dann kann man auch mit Mitgefühl entscheiden über andere. Und das sind die Standards, die unsere Amtsträger sich aneignen müssen, erfüllen müssen. Was die Worte, die ich hier sage, sie gelten nicht nur für die Amtsträger aus Deutschland, sondern angesprochen sind alle Amtsträger weltweit, auch in England und auch in Pakistan, auch in Indien und auch in den USA und Kanada und auch in Australien und Indonesien und auch in Afrika. Ich erläutere das deshalb, weil manche denken, die Khutbah, wo die gehalten wird, dort geht es den Personen auch so, aber in einer Khutbah wird allgemein jede Person der Jamaat angesprochen. Und alle Mitglieder, egal in welchem Teil der Welt sie leben, sie werden damit angesprochen. Und Gott hat uns diesen Fernsehsender gewährt, damit der Khalifatul Masih seine Worte direkt an die Mitglieder richten kann. Und angesprochen sind alle Gemeinden weltweit. Aber das ist eine Besonderheit des betreffenden Landes. Die Menschen, die vor mir sitzen und die direkt diese Worte hören, dass sie als erste angesprochene, dass sie meinen, dass sie als erste angesprochen werden. Aber diese Anweisungen sind nicht nur für eine bestimmte Schicht, für eine bestimmte Gruppe in der Jamaat, sondern für jeden Einzelnen. Und jeder ist gemeint und jeder ist angesprochen, der mit der Jamaat verbunden ist. Ich habe zur Erläuterung
habe ich über die Amtsträger gesagt, sie müssen ein Vorbild sein. Deshalb müssen sie sich selbst auch viel intensiver überprüfen. Aber das ist nicht nur auf Amtsträger beschränkt, sondern für alle notwendig. Also diese Bedingungen des Beit, man sollte die immer sich vor Augen halten und versuchen, diese umzusetzen. Welche Standards wir haben müssen, das will ich noch weiter erwähnen, ausführen. In der 4. Bedingung heißt es, dass es für einen Ahmadi bindend ist, dass er niemals jemandem durch seine Hand oder durch seine Zunge etwas Schmerzen zufügt. Und das kann man nur dann tun, wenn man gottesfürchtig ist, Taqwa im Herzen hat und die Herz voller Taqwa ist. In einer Hadith wird gesagt, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt nicht eifersüchtig sein untereinander und miteinander streiten und nicht Groll hegen und nicht Feindschaft hegen und nicht den Handel des anderen verderben. O Diener Gottes, seid Brüder untereinander. Ein Muslim ist Bruder des anderen Muslim. Er tut ihm kein Unrecht. Er beleidigt ihn nicht und betrachtet ihn nicht als minderwertig. Der heilige Prophet sagte 3-mal und zeigte auf sein Haus, auf sein Herz, Taqwa ist hier, Gottesfurcht ist hier. Also im Herzen wohnt die Taqwa, die Gottesfurcht. Wenn jemand schlecht ist, dann reicht es, dass er einen anderen muslimischen Bruder als weniger wert erachtet. Und das Blut und das Geld ist verboten. Eines Muslims ist für einen anderen Muslim verboten. Das heißt, er darf sie sich nicht aneignen ohne Recht. Wenn Sie heute schauen, die Ungerechtigkeiten, die passieren, die Rechte entzogen werden, die Muslime sind dabei, die anderen Muslime zu töten. Und es gibt Grausamkeiten überall auf der Welt. Und die Grundlage für all das ist Eifersucht und Mangel an Taqwa. Und wir sind glücklich und gesegnet, dass wir an den Imam der Zeit geglaubt haben und dass wir diesen Extremismus meiden. Aber auf kleiner Ebene in unseren Familien sind diese Krankheiten vorhanden, die in der Hadith erwähnt wurden. Und mit realem Blick sollte jeder versuchen, gerecht zu sein. Dann wird man selbst sehen, dass ich Ihnen nichts Falsches sage. Es gibt Groll zwischen Brüdern, zwischen Mitgliedern und auch Frauen haben Groll gegeneinander und sie sind manchmal neidisch, weil eine andere ein Amt übertragen bekommt. Wenn jeder von uns überzeugt ist, die Jamaat eine göttliche Gemeinde ist und sie ist wirklich eine göttliche Gemeinde, dann sollte man sich nicht nach Ämtern trachten, sondern um Gott um Vergebung bitten, dass wenn ich dieses Amt übertragen bekommen sollte, dass Gott mich dann in die Lage versetzt, dieses Amt auch richtig auszuführen. Über denjenigen, der ein Amt begehrt, über den hat der heilige Prophet gesagt, er verdient kein Amt. Und dann heißt es, man soll sich um seine Gebete kümmern und man soll sich um das anvertraute Gut kümmern, und diese Amtsträger sind auch so Güter, die uns anvertraut sind Dinge, die uns anvertraut sind, und wir werden deswegen befragt werden. Und kein Diener wird danach befragt werden. Man wird vor dem allwissenden Gott
stehen und man kann ihn nicht hinters Licht führen, den allwissenden Gott. Und ihm wird man Rechenschaft ablegen müssen. Und alle Amtsträger sollten diese Dinge vor Augen halten und man sollte nicht Begierden haben nach irgendwelchen Dingen, die dann Groll wachsen lassen und Streit wachsen lassen. Und dann geht man so weit zu planen, wie man dem einen Schmerzen zufügen kann, wie man den einen bestimmten vor Augen der Jamaat oder des Khalifa als minderwertig und weniger wert darstellen kann. Manchmal in den Sitzungen und Zusammenkünften versucht man, seine Kinder und Frau zu beleidigen und herabzusetzen. Beit wird abgelegt mit der Bedingung, dass man niemandem etwas einen Schmerz zufügen wird und man wird sich versuchen und bemühen, Gutes zu tun, anderen zu helfen, aber andererseits, trotz dieses Eides, geht man so weit, anderen weh zu tun. Man sollte also sich selber überprüfen. Sie haben hier die Aufgabe, und das alles beruht nicht auf einer Vermutung, sondern in Wirklichkeit muss ich solche Dinge behandeln und die für mich von großer Sorge sind, die mich auch beschämen manchmal. Dass ich sage der Welt, Jamaat ist eine Gemeinde, die die Rechte erfüllt und ist die Gemeinde, die an den verheißenen Messias glaubt, der gekommen ist, um die Feinheiten der Taqwa zu lehren. Aber wie ist die Situation bestimmter Mitglieder und was werden die anderen über sie sagen? Was sind da eure Worte und wie sind die Taten eurer Mitglieder? Und wenn wir eine Wende herbeiführen wollen in der Welt, dann müssen wir unsere Lage, unser Leben vollkommen verändern im Lichte der Lehren der schönen Lehren des festen Messias, die er von uns erwartet. Der heilige Prophet hat uns gesagt, man sollte nicht den Handel des anderen verderben. Das heißt nicht, dass man, um den Handel zu verderben, dass man den inneren Groll so ausdrückt, dass man mit seinen Mitteln, die man hat, versucht, jemandem Schwierigkeiten zu bereiten, wenn er einen Handel eingehen will. Man hat auch beobachtet, beispielsweise, jemand hat versucht, eine Ehe zu arrangieren und da kommt eine andere Familie und will da heiraten. Wenn sie wissen, dass zwei Familien miteinander im Gespräch sind und wenn es die Familien sollten über die erste Familie denken und das zweite Angebot, daran sollte man nicht denken. Und man sollte erstmal beten und wenn man nicht zufrieden ist mit der ersten Partie sozusagen, dann sollte man es gibt auch Vorfälle, dass zwei Menschen versuchen, ihre Kinder zu ehelichen und man geht zu einer Familie und sagt, der betreffende Junge oder betreffendes Mädchen hat diese und diese Fehler und Mängel und wir kennen aber eine bessere Möglichkeit der Eheschließung für eure Kinder und dadurch verdirbt man diese Beziehung
Und manchmal beschuldigt man Mädchen und unterstellt ihnen Dinge, die unangemessen sind. Und das alles ist darauf zurückzuführen, dass man eifersüchtig und neidisch ist und solche Beschuldigungen begeht. Man sollte also das Gebot Gottes befolgen, dass im Herzen, die Herzen sollen voller Taqwa sein. Und der Standard und das Niveau der Taqwa, über das im Koran Gott gesagt hat, an dem Propheten habt ihr ein schönes Vorbild, ein vortreffliches Vorbild. Der heilige Prophet hat nicht nur gesagt, dass der Gläubige derjenige, der anderen nichts zuleide tut, sondern der Gläubige ist derjenige, der nicht nur dem Muslim etwas nicht zufügt, sondern der keinem Menschen etwas zufügt. Und der heilige Prophet hatte alle guten Eigenschaften und er hat alle guten Eigenschaften in ihrer höchsten Form erreicht. Und diese Vorbilder, die wir haben, die sollten wir uns vor Augen halten. Und das schöne Vorbild des heiligen Propheten sollte uns eine Lehre sein. Der heilige Prophet sagt, Glaube ist Gutes. Gutes für wen? Der heilige Prophet sagte, für Allah, für Buch, für den Propheten, für die Gelehrten und für die Angehörigen der Gemeinde, der Gemeinschaft. Also man muss also alle Rechte erfüllen. Der verheißene Messias sagt darüber in einer Stelle, das bedeutet, die wahre Gottesfurcht und Taqwa kann man nicht erreichen, wenn man einen bestimmten Aspekt des Guten erfüllt, sondern man muss versuchen, das Gute in jeder Hinsicht und alle Aspekte der Tugend zu erreichen. Das Gebet des heiligen Propheten, das die höchste Stufe der Demut zeigt. Der Prophet, der sich zu Tode grämte, sich sehr grämte über seine Feinde, weil sie an ihn nicht glaubten. Und er betet zu Gott mit Inbrunst: O Gott, ich suche deine Zuflucht vor schlechten Taten. Ich suche deine Zuflucht vor schlechten Taten, vor schlechten Gedanken und vor schlechten Eigenschaften. Und bei der Taqwa heißt es, die Taqwa ist im Herzen. Also wir brauchen dieses Gebet. Wir brauchen viel mehr, dass wir uns überprüfen, auf uns selber schauen. Und dann sagt der verheißene Messias, sagt der heilige Prophet, wer einem Bedrängten seine Schwierigkeiten löst, Gott wird ihm seine Schwierigkeiten im Jenseits lösen. Und wer für einen eine Erleichterung verschafft, Gott wird ihm Erleichterung verschaffen im Jenseits. Und wer die Sünde eines Bruders bedeckt, Gott wird seine Sünden im Jenseits bedecken. Und wer Gutes für andere will, Gott wird für ihn Gutes wollen und umsetzen. Wer ist, der stolz wäre auf seine Taten, auf seine guten Taten, auf seine Tugenden? Diese Welt ist ein Ort, wo man sich sehr sorgen sollte und immer daran denken sollte, dass man den
Weg beschreitet, den Gott beschrieben hat, dass bestimmte Taten könnten dazu führen, dass wir Gottes Nähe erreichen. Schön ist unser Gott und unser Prophet, der über jede Tat ausführlich berichtet. Und keine Tat ist weniger wert. Und es gibt viele Taten, die dazu eignen, Gottes Zufriedenheit zu erlangen. Damit Gott ihnen ihre Schwierigkeiten löst, ihre Unruhe beseitigt. Der verheißene Messias al-Islam sagt über das Mitgefühl untereinander, Freundlichkeit und Mitgefühl zu den Mitmenschen ist eine große Ehre und das ist ein Weg, um Gott zu erreichen. Aber ich sehe, dass die Menschen dabei nachlässig sind. Man schaut auf andere herab oder verspottet sie. Und es ist Großes, jemandem zu helfen. Es ist Großes, wenn man jemandem hilft. Aber die Menschen werden ja verspottet. Also die Mitmenschen zu helfen, wenn man dies nicht tut und dies meidet, dann wird er zu einer Bestie. Die Menschlichkeit eines Menschen erwartet, dass er mit Liebe und Freundlichkeit mit seinen Mitmenschen umgeht. Der verheißene Messias Islam sagt über einen Vorzug des Islams, über eine Schönheit des Islam. Der Koran hat über die Rechte von Eltern und Kindern und anderen Mitmenschen. Und ich glaube nicht, dass diese Rechte in anderen Büchern so erwähnt werden. So heißt es im Koran. Also liest das in Arabisch vor. Ihr sollt Gott dienen und keine Beigesellung begehen und seid gütig zu den Eltern und gütig zu den Verwandten. Hier sind Kinder und Brüder, andere Verwandten gemeint und dann sollte man auch zu Waisenkindern gütig sein und zu den Nachbarn, die verwandt sind und solche Nachbarn, die keine Verwandten sind. Und solche Begleiter, die Anteil haben oder Mitreisende sind und im Gebet oder beim Studium mit euch sind, alle Lebendigen, die in eurer Macht sind, alle. Gott will nicht einen zum Freund haben, der stolz und überheblich ist und der nicht barmherzig ist. Gott seid barmherzig zu den Menschen und schadet ihnen nicht mit der Hand oder der Zunge oder auf andere Weise und seid nicht überheblich über die anderen und beschimpft niemanden, selbst wenn er euch beschimpft, und seid demütig, damit ihr angenommen werdet. Und wenn ihr Erwachsene seid, dann seid barmherzig gegenüber den Kindern, und wenn ihr Wissende seid, dann lehrt die Nichtwissenden und vermeidet die Wege des Stolzes, der Überheblichkeit und die Wege der Verderbnis. Und das sind die Ermahnungen des verheißten Messias für die Gemeinde. Nicht nur vor der Welt sollte man ein gutes Beispiel geben, wir sollten auch zu denen gehören, denen Gottes Barmherzigkeit zuteil wird. Der heilige Prophet sagt, wer
barmherzig ist, dem wird der gnädige Gott barmherzig sein. Man sollte den Menschen auf Erden barmherzig sein, dann Gott wird euch Barmherzigkeit erweisen. Wenn wir Gott anbeten, um etwas bitten, mit dem und dabei erwähnen, dass Gott allmächtig ist, dann sollte auch unsere Barmherzigkeit allumfassend sein und umfangreich sein. Also man sollte bei der Versammlung versuchen, die Beziehung zu Gott zu stärken, aber auch die moralischen Eigenschaften verbessern. Nur um Gottes Gefallen zu erreichen, sollte man die Rechte der anderen erfüllen, und das kann man nur dann tun, wenn der Groll im Herzen weggeht. Wenn man jeden ohne Unterschied Mitgefühl zeigt, und das macht uns auch aufmerksam darauf, für die anderen zu beten. Und durch Gebete kommt es zu einer Taqwa, zu einer Gottesfurcht, und die Herzen werden gereinigt und die Seelen werden gereinigt und es entstehen neue Standards der Tugendhaftigkeit. Und dieses Versprechen, das Beidversprechen ist nichts Geringes, sondern es ist notwendig, um uns einer Revolution, einer totalen Veränderung zu unterziehen. Und es ist auch notwendig, um die schöne Lehre des Islams zu verbreiten. Sie sollten in diesen Tagen versuchen, dieses Gefühl zu verbreiten, diese Bereitschaft, anderen Gutes zu tun, zu verbreiten. Möge Allah alle zu Erben dieser Gebete des verheißenen Messias machen, und jeder sollte Segnungen der Jalsa sammeln, und dass unsere Generationen verbunden sind mit Ahmadiyyat und eine spirituelle Veränderung herbeiführen. Möge Allah in diesen Tagen und auch danach die Mitglieder vor allem schädlichen Absichten der Feinde zu beschützen. Aus Mitgefühl heraus beten Sie auch dafür, dass die Welt vor dieser Katastrophe gerettet wird, bewahrt wird, auf die sie sich zubewegt. Beten Sie auch für die muslimischen Länder, und Sie überlegen nicht, warum sie diese Schwierigkeiten haben. Mögen die an den Imam der Zeit glauben. Und genauso, ich will noch vor ein paar Dinge hinweisen. Gebete sind auch wichtig. Ich habe bei Fajr-Gebet gesehen, die Menschen haben hier geschlafen und sie haben weder Tahajjud gebetet noch Fajr gebetet. Nicht viele, sondern einige, ein paar, auch Jugendliche. Wenn jemand krank ist, dann Namaz sollte er schon beten, aufstehen und Namaz, und so etwas sollte man nicht in der Halle sein. Und die Organisatoren sollten auch sich darum kümmern. Ich hatte gestern auch die Mitarbeiter angewiesen, sie sollten nicht denken, sie sind in einer Halle und die Sicherheit ist sehr gut, obwohl die Sicherheit hier groß ist, aber jeder sollte in seiner Umgebung aufmerksam sein. Und nach der Khutbah, nach dem Jumma-Gebet, werde ich eine Janaza, ein Totengebet verrichten von Frau Amtullah Begum Saiba. Sie ist Tochter von Dr. Miriam Ismail Saab. Sie ist gestern verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war 92 Jahre alt
Sie war die zweite Tochter, jünger als Frau Martin. Sie hat die 10. Klasse besucht und Diniyat, also Religion studiert. Und ihr Ehemann hat ein große Staatsämter inne gehabt. Von 1943 war sie auch Präsidentin der Frauenorganisation. Dann kam sie nach Pakistan, Rawalpindi, und hatte da verschiedene Ämter. Sie hatte auch die Gelegenheit, Pilgerfahrt zu vollziehen mit ihrem Ehemann. Und eine Tugend, über die jeder geschrieben hat, die sie hatte: Sie hat viele Schwierigkeiten gesehen. Ein junger Sohn war gestorben, aber sie war sehr geduldig und hat nie die Geduld verloren und betete sehr viel und ermahnte ihre Kinder auch immer dazu, Gebete zu erfüllen, also zu verrichten. Sie unterstützte andere Menschen auch finanziell und las sehr gern und hatte sehr gute Beziehungen mit ihren Verwandten. Sie war sehr respektvoll gegenüber den Verwandten und anderen Menschen. Auch ihre Schwiegerfamilie war auch sehr respektvoll ihr gegenüber. Sie hatte auch viel Vergnügen daran, den Koran zu unterrichten. Sie unterrichtete den Koran überall, wo sie wohnte, und sie ermahnte ihre Kinder dazu, Stolz zu meiden, Überheblichkeit zu meiden. Und sie sagte, man sollte nie mit anderen und mit armen Menschen überheblich umgehen. Möge Allah sie in ihre Barmherzigkeit aufnehmen und ihre Kinder, ihre Kinder befähigen, mit der Gemeinde verbunden zu sein und Khilaf. अमीर साहब की रिपोर्ट के मुताबिक तो ये der Ton war gut, auch bei den Männern war der gut oder bei den Frauen. Aber es gab dieses Echo, wenn der Ton gut war, Gott sei Dank, und wenn es verbesserungsbedürftig ist, dann sollte man das auch verbessern. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب